Ja, do bist ja endlich. Mir waren so weit. Ihr wart so weit. Und für was? Für den Frühjahrsputz? Na, mir wollten doch heit e paar nette Mannsbilder kennenlernen. Beim Putzen. Ja, du hast doch gesagt, das macht ma heit mit dem Wischen. Ja. Ja, hier wischen. Die Schlechten nach links, wisch. Und die Guten nach rechts, wisch. Ach so. Sag einmal, hast du e Flirt-App? Ja, Flirt 21. Flirt 21? Okay. Ich bin Löwe. Und du? Wassermann, ich mag deine Augen. Und ich deine Hände. Sehr kräftig. Wie ich sehe, bist du Handwerker. Da stehe ich drauf. Ich weiß. Und auf schnelle Autos. Willst du meinen RS3 mal sehen? Oh ja, gerne. Können wir eine Runde drehen? Klar, von mir aus sofort. Mir zweimal. Servus. Du, Tom, sprich, wo hast du dei neie Freundin eigentlich auftrieben? Internet, so e Datingportal. Und du, hat alles passt, oder? Also, so e richtiges Match, oder wie? Ja, das meiste schon, aber fragst du so blöd? Naja, weil's schon ziemlich anhänglich ist. Oh ja. Anhänglich? Mhm. Wirklich? Ja. Wie wollts denn ihr das beurteilen? Ihr wisst ja nicht mal, wie die heißt. Anja. Ja, okay. E bissel anhänglich ist schon. Sag mal, Harry, wie machst du das? Seit wir da sind, hast du schon mit drei Weiber getanzt und mir schauen sie mit dem Patschen nicht an. Ja, mei. Geh halt einfach hin und sag: „Servus, ich bin der Harry, magst tanzen?“ Aber das funktioniert bei mir nie nicht. Ja, wieso? Ja, ich heiß nicht Harry, ich heiß Tom. Was denn?